Hier spielt die Musik, die jeder so liebt, bei Radio Sunshine. Stars in Concerts. Die schönsten Live-Konzerte. Jetzt auf Radio Sunshine. Männermusik spielt im Tiroler Land. Und alles dreht sich in Tracht und Band. Meine sehr verehrten Damen und Herren, erleben und genießen Sie nun zwei energiegeladene Vollblutmusiker, die durch ihre Originalität und Einzigartigkeit einfach nur begeistern. Begrüßen Sie nun live auf der Bühne das Power-Duo aus dem Zillertal, die Zillertaler Mander, Christian und Albin Fankhauser. Zwei, drei, vier. Hey, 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 hey. Zillertaler Mountainmann, hier hat man was gebaut. Für die Menschheit hoch von Wichtigkeit, die ganze Welt drauf schaut. Man spricht von einem Durchbruch, ja, einer Sensation. Der Erfindung des Jahrhunderts kommt aus unserer Region. Helle Köpp und schlaue Leit seid ihr allemol. Unsere Experten aus dem schönen Zillertal. E Weltmaschin mit Volksmusik, ja, Leit, habt ihr schon gehört? Die Kiedis tanzen Polka und geben ihm so, wie's sich gehört. Ja, unnermäßig wichtig und revolutionär. E Melkmaschin, e Melkmaschin mit Volksmusik muss her. E Melkmaschin, e Melkmaschin mit Volksmusik muss her. Fred, gib alles! Bedenke, schaut man in den Stall, des pumpen und des rinnt. Vier Duten, des is viel zu mir, des miss mer noch gschwind. Ich brauche schnell e Veterinär, moderne Medizin. 20 Duten Minimum, ich glaub, des geht's da hin. Helle Köpp und schlaue Leit seid ihr allemol. Unsere Experten aus dem schönen Zillertal. E Melkmaschin mit Volksmusik, ja, Leit, habt ihr schon gehört? Die Kiedis tanzen Polka und geben Milch, so wie's sich gehört. Ja, unnermäßig wichtig und revolutionär. E Melkmaschin, e Melkmaschin mit Volksmusik muss her. E Melkmaschin, e Melkmaschin mit Volksmusik muss her. E Melkmaschin mit Volksmusik, ja, Leit, habt ihr schon gehört? Die Kiedis tanzen Polka und geben Milch, so wie's sich gehört. Ja, unnermäßig wichtig und revolutionär. E Melkmaschin, e Melkmaschin mit Volksmusik muss her. E Melkmaschin, e Melkmaschin mit Volksmusik muss her. Hey! Wo sind die Hände? Ja, ja, Radio Sunshine. Hände nach oben! Alles klatschen! Hey, hey, hey! Hallo Lilly! Zigge, zagge, zigge, zagge! Super! Von vorne, zigge, zagge, zigge, zagge. Liebe Freunde, wir singen gemeinsam. La, la, la. unsern Slau Kausenek. Einer der Größten, wenn nicht überhaupt der Größte in der Musikszene volkstümlicher Natur auf der Autobahn. Alwin kann jodeln wie ein Weltmeister, wie ein Gott jodelt er. Er hat die schnellste Zunge aus dem Zillertal. Seine Frau würde das jetzt bestätigen, wenn sie hier wäre, gell? Er wird euch jetzt schon eine kleine Kostprobe geben. Wir machen jetzt Musik von uns. Wir sind Musikanten. Eine flotte, rasante Polka mit einem wunderschönen, flotten Jodler dabei. Und der Alwin wird euch jetzt einmal kurz beweisen, wie er jodeln kann. Und später wird er noch so richtig jodeln, dass die Fetzen fliegen da drinnen. So, auf geht's! Musik von uns! Wir sind Musikanten! Eins, zwei, drei, vier! Hey, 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 hey! Vollgas, immer! Wir sind Musikanten aus dem schönen Zillertal. Des liegt im Herz der Alpen, im heiligen Land Tirol. Freundschaft wird hier groß geschrieben, der Handschlag ist was zählt. Juchhi, mir san Tiroler, wo man's vom Porto steht. Stolz sind wir auf unser Land, naturgewaltig schön. Hohe Berge, blaue Seen, durch Wälder kann man gehen. Froh sind Zeiten unser Leben, Musik hat es geprägt. Juchhi, mir san Tiroler, ein jeder uns versteht. Was würd mer geben für dieses Land, wo unser aller Wiege stand, wo wir gelernt haben, Mensch zu sein, dort sind wir daheim. Wir sind Musikanten aus dem schönen Zillertal. Juchhi, mir san Tiroler, so klingt's durch unser Tal. So, heute ist ein schöner Tag zum Feiern gerade recht. Um den Dreh, und das ist dann ganz einfach. Holla die Ridia, holla die Jo. Das ist der ganze Jodler. Das könnt ihr alle. Gell, Bock was. Einhaken und wieder schunkeln. Heute ist ein schöner Tag. Heute ist ein schöner Tag zum Feiern gerade recht. Singen, schunkeln, fröhlich sein, auf Weihnacht jeder möcht. Ballermann Ratte. Heute ist ein schöner Tag mit Musi und Wein. Keiner denkt an morgen und alle hängen ein. Keiner denkt an morgen und alle hängen ein. Attenzione! Holla di dia, holla di jo. Holla di dia, holla di jo. Holla di dia, holla di jo. Holla di dia, was wird schön. Gemeinsam. Holla di dia. Lauter. Holla di dia. Viel lauter. Holla di dia. Super. Holla di dia, was wird schön do. Heute ist ein schöner Tag, komm und sei dabei. Denn bei so viel Gemütlichkeit gibt's oft a Liebelei. Heute ist ein schöner Tag und keiner bleibt allein. Keiner denkt an morgen und alle hängen ein. Keiner denkt an morgen. Salam, holla di di ja. Holla di di ja. Holla di di ja. Holla di di ja, was saatsch denn do? Holla di di ja, was saatsch denn do? Heute ist ein schöner Tag zum Feiern, gerade recht hier in Lontzen. So, beim nächsten Song, liebe Freunde, da müssen wir zwei, drei Worte verlieren. Und so, die Zillertaler Mandln schreiben sich ja bekanntlicherweise die Lieder fast alle selber. Aus dem simplen, einfachen Grund: Wir wollen, dass unsere Lieder auch eine Message rüberbringen. Wir wollen, dass unsere Lieder einen Sinn ergeben und vor allem erzählen unsere Lieder aus dem Leben. Das ist ganz, ganz wichtig. Die Zillertaler Mandln hinterlassen schon einen kleinen Fußabdruck in der Musikszene und das soll auch weiter so sein. Sie dürfen auch ruhig etwas größer werden. Der nächste Song, da appellieren wir nämlich an den Hausverstand. Hausverstand braucht man überall. Hausverstand braucht man zu Hause in der Familie. Hausverstand braucht man beim Schützenverein, bei der Feuerwehr, bei der Freiwilligen Feuerwehr. Hausverstand braucht man zum Beispiel bei einem Privatradio Sunshine, liebe Freunde. Und Hausverstand ist momentan mehr denn je gefragt in der Politik. Schalt ma bloß das Fernsehgerät ein oder hör ma Radio, was sich an den Landesgrenzen so abspielt. Das ist der reine Horror. Und ich appelliere an die Politik, werd's wieder ein bissel nüchtern, schaut euch das Szenario an, liebe Freunde, und kommt's dann zu einem weisen Entschluss mit den Entscheidungen in den nächsten Monaten und in mittelfristiger Zeit. Wir wollen diesem Schabernack aber jetzt schon Abhilfe schaffen. Wir haben nämlich eine Persönlichkeit ins Leben gerufen, einen Superman, den gibt's in jedem Ort, der heißt nicht Superman, nicht Batman oder Robin, der heißt einfach nur Sepp. Einen Sepp gibt's überall. In jeder kleinen Gemeinde gibt's zwei, drei Seppen, liebe Freunde. Der Sepp ist nämlich ein kleiner Mann, ein Bauer, er lebt vom Bauernstand und der Sepp hat noch Grips in der Birne, der hat noch Hausverstand und vor allem noch Intuition. Und den Sepp, den bitten wir jetzt bei dieser Scheißsituation, der soll uns jetzt den Karren aus der Scheiße reißen. Sepp, Sepp, sei so nett und hilf uns aus der Scheiße. Drei, vier, wo sind die Hände? Hey, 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 hey! Johann! Luke! Der Sepp, das ist ein Birkenschnauz, Buchstab und ein schicker Maul, weil bei Leit isch, wenn's em geht nicht mehr, der reißt sogar die Schiere her. Ein Schmecker durch den Sepp bestimmt schon 15 Meter gegen den Wind. Von Gold aber kein Stahlgewand. Der Sepp, der lebt vom Bauernstand. Und das ist noch mal ein Problem, wo alle in die Schuhe stinken, aus weg vom Malheur. Wo hol ma unsern Sepp her, Sepp her, Sepp her, Sepp, Sepp, sei so nett und hilf uns aus der Scheiße, denn die Hände immer als versteckt, verrollt sich still und leise. Sepp, Sepp, sei so nett und schau dir das an. Wenn mir so einer helfen kann, dann bist es sicher du. Wenn mir so einer helfen kann, dann bist es sicher du. Auf geht's und zu geht's, pack ma Sepp, Sepp, hey! Für die Butzensterner, die ohne Hirn und ohne Grips irgendwo innen hocken mit einem Gips. Kein Verstand und nix am Kopf. Und alle gut, wenn sie Geld verdienen. Also die alle, was an den Dingen hocken und immer wissen, wie's weitergeht. Auf geht's! Genau da liegt's Problem. Und alle, die die Schuhe stinken, aus weg vom Malheur. Oh, mein Sepp her, Sepp her, Sepp her, Sepp, Sepp, sei so nett und hilf uns aus der Scheiße. Denn die Hände immer alles verstehen, verrollen sich still und leise. Sepp, Sepp, sei so nett und schau dir das gut an. des sicher du. Ja, wenn dir koaner helfen kann, dann bist des sicher du. Zigge, zagge, zigge, zagge! Ja! So, Ladies and Gentlemen, jetzt wird's ein bissel gemütlicher. Jetzt gibt's eine Damenwahl wieder mal. Und zwar einen wunderschönen volkstümlichen Schlager. Ein Stern am Himmel, der steht für dich ganz alleine. Musik von den Zillertaler Wandern. Auf geht's. Dieser Stern am Himmel steht für dich ganz alleine. Und eines vorweg, wir haben in den letzten Wochen und Monaten eine Live-CD kreiert, liebe Freunde. Und zwar aus dem Produkt, aus dem verwertbaren Produkt des Open Airs letzten Jahres 2015 und haben die schönsten Melodien in eine Live-CD verfasst. Und diese Live-CD, werte Gäste, werden wir dann präsentieren und dann auch zum Verkauf preisgeben am 21. Juli. Also ab 21. Juli im guten Fachhandel erhältlich. Und natürlich darf auch der nächste Titel auf dieser Live-CD nicht fehlen. Einer unserer schönsten Melodien. Dieser Stern am Himmel steht für dich ganz alleine. Irgendwann gingst du an mir vorbei zur Tür. Ich hielt den Atem an, es zog mich magisch an. Speziell für den Adri und für die Betz. Irgendwann frag ich dich, bleib doch hier. Du sagtest einfach ja, es war so wunderbar. Dieser Stern am Himmel ist für dich ein kleines Geschenk von mir, ich liebe dich. Es darf geküsst werden. Dieser Stern am Himmel ist für dich. Liebe heißt, da zu sein, nur für dich. Und für mich, dass es dich gibt, ich bin verliebt. Ich freue mich auf mehr, ich geb dich nie mehr her. Irgendwann frag ich dich, bleib bei mir. Du sagtest einfach ja, es war so wunderbar. Dieser Stern am Himmel ist für dich ein kleines Geschenk von mir, ich liebe dich. Dieser Stern am Himmel ist für dich. Liebe heißt, da zu sein, nur für dich. Dieser Stern am Himmel ist für dich ein kleines Geschenk von mir, ich liebe dich. Dieser Stern am Himmel ist für dich. Liebe heißt, da zu sein, nur für dich. Liebe heißt, da zu sein, nur für dich. So, liebe Freunde, jetzt kommt die erste offizielle Schunkelmelodie. Das heißt, egal, wenn die Schwiegermutter neben euch sitzt oder die Frau oder der schiere Hund neben euch, gell? Es wär jetzt ganz super, wenn ihr einhaken würdet, gell? Und zwar, wir singen ein Lied, das heißt: Hey Nachbarin, hey Nachbarin, häng di bei mir ein. Wir singen gemeinsam, schunkeln, jodeln, auf geht's, pack ma! Martin, jawohl. Letztes Johr beim Mannerfest, do hammer glockt un gsungen. Die Manner, die han zünftig gspielt un Weinerl hammer drunken. Auf emol kimmt a Madal her un pennt sich bei mir ein. Do hab ich mich net lang geniert un hab glei gsagt zu ihr: Singen! Hey Nachbarin, hey Nachbarin, geh, penn dich bei mir ein. Geh ruck a biss dazu, denn heit soll's lustig sein. Alle! Hey! Super! Do is ja nix dabei. So gmietlich, so wie heit soll's immer sein. Juchiza! Jürgen, ein Wahnsinn! Heit is des Madal meine Frau, a Johr is des scho her. Mir sein a recht a glücklichs Paar un lieben uns so sehr. Un wenn mir emol tanzen gehn, do denken mir zurück an dieses schöne Mannerfest, ja, und an dieses Lied. Hey Nachbarin, hey Nachbarin, ja, geh, penn dich bei mir ein. Geh ruck a biss dazu, denn heit soll's lustig sein. Singen mer! Hey Nachbarin, do is ja nix dabei. So gmietlich, so wie heit soll's immer sein. Einmal gemeinsam. Hey! Geh, penn dich bei mir ein. Geh ruck a biss dazu, denn heit soll's lustig sein. Alle! Hey Nachbarin, hey Nachbarin, do is ja nix dabei. So gmietlich, so wie heit soll's immer sein. Auf der Autobahn, die Hände nach oben! Hey! Diese Wiener, die san stets galant, sitzen gemütlich beieinanner. Bei a Wiener Lederhos steht e Bierkrug un das Fein. Jeder hat so seine Qualitäten, das soll auch so sein. Liebe, Lust und Leidenschaft, dafür stehen wir immer ein. Singen! Tiroler küssen besser als der Rest der Welt. Ja, das stimmt. Da braucht man sich nicht wundern, dass es allen bei uns gefällt. Tiroler küssen besser, das steht seit langem fest. Und wenn du das nicht glaubst, dann komm doch her, mach ganz einfach den Test. Italiener und Franzosen sind für ihren Charme bekannt. So manche schöne Weiblichkeit wurde hier schon mal verwöhnt. Jeder hat so seine Qualität, das soll auch so sein. Liebe, Lust und Leidenschaft, dafür stehen wir immer ein. Pack was! Tiroler küssen besser, wow, als der Rest der Welt. Da braucht man sich nicht wundern, dass es allen bei uns gefällt. Tiroler küssen besser, das steht seit langem fest. Und wenn du das nicht glaubst, dann komm doch her, mach ganz einfach den Test. Tiroler küssen besser als der Rest der Welt. dem Fest. Und wenn du das nicht glaubst, dann komm doch her und mach ganz einfach den Test. Wenn du das nicht glaubst, dann komm doch her und mach ganz einfach den Test. Tiroler küssen besser, das wird wohl seine Bewandtnis haben. Attention, attention, bei uns ist was Schönes eingetroffen, und zwar eine Runde Musikantenmenü. Wir bedanken uns beim Tom und bei der Grolsch-Quelle für eine Runde für die Zilo Dolomanda. Großes Bier und endlich einmal, muss ich endlich einmal dazu sagen, endlich einmal ein kleiner guter Schnaps dazu, gell? Ein sogenannter Fruchtzwerg. Einen Musikwunsch haben wir zu erfüllen. Also, sollten wir noch mal hier in Lonzen spielen, würde ich froh sein, wenn die Lederhosenfreunde ins Zillertal würden mal kommen, guten Schnaps zu holen, gell? Ein paar Wochen vorher bitte. Puh. Das ist schon sehr fragwürdig, dieses Zeug. Das kann man ganz schwer definieren, Alwin. Was sagst du, was ist das für ein Zeug? Ich kann das nicht sagen, gell? Aber stark ist er. Stark ist er. Bist du sicher? Ja. So, Musikwunsch. Wir machen ganz schnell einen Covertitel. Nur einen. Und zwar vom Andreas Gabalier. Der neue Hit vom Andi. Hodi, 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 ho, Hullabaloo. Musik vom Andreas Gabalier auf speziellen Wunsch. Eine wunderschöne Dame hat sich dieses Lied, seid ihr das gewesen wahrscheinlich, ja, ja. Okay, auf geht's. Hullabaloo! Hodi, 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 hey. Hodi, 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 hey. Hodi, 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 hey. Hodi, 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 hey. Happy Hour, mitten in der Nacht. Sexy, alles tanzt, alles lacht. 40 Grad am Dancefloor. Hullabaloo, sagst du in mein Ohr. Was ist denn Hullabaloo? Was gehört denn da dazu? Mach ma beim Hullabaloo vielleicht die Augen zu. Kann ma beim Hullabaloo die Sterne sehen? Sag mir, wie soll das gehen? Alle! Hodi, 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 hey. Hodi, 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 hey. Hodi, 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 hey. Hodi, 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 hey. Du hast nur gesagt, du, hab ich gedacht, was nur du mit mir machst, wenn nur du für mich lachst. Ich und du und nur der Mond schaut zu. Dann sagst du, Hullabaloo, Hullabaloo, Hullabaloo. Was ist denn Hullabaloo? Sag mir, wo kommt das her? Ich schreib ein Hullabaloo, was ist das wieder her? Ich glaub, der Hullabaloo ist nicht ganz jugendfrei. Du sagst nur, was ist schon dabei? Alle! Hodi, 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 hey. Hodi, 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 hey. Hodi, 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 hey. Hodi, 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 hey. Du hast nur gesagt, du, hab ich gedacht, was nur du mit mir machst, wenn nur du für mich lachst. Ich und du und nur der Mond schaut zu. Was sagst du? Hullabaloo. Du hast nur gesagt, du, hab ich gedacht, was nur du mit mir machst, wenn nur du für mich lachst. Ich und du und nur der Mond schaut zu. Was sagst du? Hullabaloo. Alle! Hodi, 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 hey. Super. Hodi, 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 hey. Hodi, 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 hey. Hodi, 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 hey. So, wir machen dann gleich noch einmal, ich sing ein Lied für die, machen wir auch noch gleich voneinander. Auf den Zierer, ich spiel mit den. Haben wir Gäste aus Deutschland hier? Hey. Ah, die sind ja noch voll bei der Europameisterschaft mit dabei. Wo sind die Österreicher? Die sind nach Hause gefahren. Ja, das war wohl zu viel heuer schon, gell? Wo sind die Freunde aus Holland? Die waren gar nicht dabei bei der Europameisterschaft. Da können wir uns ja gut fühlen als Österreicher und stolz sein. Freunde aus Belgien! Habt Acht vor den Salami-Essern aus Ungarn morgen, gell? Morgen um 21 Uhr ist es soweit. Belgien, Hungaria. Ich sage, ihr seid die Geheimfavoriten von mir. Belgien hat wunderbare Superfußballer. Ich würde euch den Europameistertitel sowas von gönnen. Ich halte euch die Daumen. Yeah. Heya Belgien! Hier ist Radio Sunshine. Wo sind die Freunde aus Russland? Da sind die Russen, hallo! Ah! Hallo, ich bin der Ivan. Ich habe gehört, die Zillertaler Salamander spielen in Lontzen bei den großen Monzen. Und da muss man machen schöne Lieder aus meiner Heimat, schöne Kasatschok, auf geht's. Musst du alle einhaken beim Nachbarn. Einhaken, liebe Freunde. Schulter an Schulter, Ellbogen an Ellbogen. Und dann machen wir schöne Kasatschok aus meiner Heimat, gell? Saustona wird das vormachen, gell? Auf geht's. So, alle einhaken, alle einhaken, zusammenhaken, jawohl, Arm in Arm. Und dann gibt's schöne Kasatschok aus meiner Heimat. Lied heißt „Hallo, ich bin der Ivan“. Pack ma's! Eins, zwei, drei, vier. Im Zillertal und möchte Urlaub machen. Er hat kein Gepäck dabei, kauft hier noch viele Sachen. Das Beste war nie gut genug, lang ist seine Liste. Er nimmt einen Skilehrer und ab geht's auf die Piste. Abends dann beim Après-Ski, die Party ist der Hit. Schmeißt er 20 Runden und er singt für uns ein Lied. Attacke, liebe Freunde! Ich bin Ivan, lass die Kinder tanzen. Wer mein Freund ist, der hat immer Bier. Trinke Wodka, Liezen aus der Flasche und zum Frühstück ein bisschen Bier. Ich geh gern mit die Kopf durch die Wände und da muss auch alles groß und klein. Groß wie Kloschüssel sind meine Hände, doch ich bin so einsam und allein. Eins, zwei, drei, vier. Hey, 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 hey. Jetzt die ganze Woche lang, der Russe fühlt sich wohl. Seine große Liebe sind die Schnäpse aus Tirol. Viele Freunde hat er im schönen Zillertal. Er wird wiederkommen, ganz bestimmt im nächsten Jahr. Zum Abschied feiert er ein Fest, vom Feinsten muss es sein. Und zum letzten Mal stimmt er sein Lied für alle ein. Ich bin Ivan, lass die Puppe tanzen. Wer mein Freund ist, der hat viel bei mir. Trinke Wodka, Liezen aus der Flasche und zum Frühstück ein bisschen Bier. Ich geh gern mit die Kopf durch die Wände und da muss auch alles groß und klein. Groß wie Kloschüssel sind meine Hände, doch ich bin so einsam und allein. Finale! Zwei, drei, vier! Hey! Ich geh gern mit die Kopf durch die Wände und da muss auch alles groß und klein. Groß wie Kloschüssel sind meine Hände, doch alle hier sollen meine Freunde sein. Na zdravje! Stars in Concerts. Die schönsten Live-Konzerte. Nur bei Radio Sunshine. Du, ich möcht dir nur Dankeschön sagen, dafür, dass es dich gibt. Ich möcht dir nur Dankeschön sagen, ich bin in dich verliebt. Du, ich möcht dir nur Dankeschön sagen, Und so soll sie mal bleien. Ich möcht dir nur Dankeschön sagen, schau, wie viel dein Herz mir ein. Vergangen ist die Zeit, wo ich alleine war. Die hat der Himmel geschickt, ist das nicht wunderbar? Die Freude wächst in mir, ich geb die nie mehr her. Ich weiß, du gehörst zu mir, für immer, immer nur zu dir. Ich möcht dir nur Dankeschön sagen, dafür, dass es dich gibt. Ich möcht dir nur Dankeschön sagen, ich bin in dich verliebt. Ich möcht dir nur Dankeschön sagen, und so soll's immer bleiben. Ich möcht dir nur Dankeschön sagen, schau tief in dein Herz hinein. Eppa! Ich möcht dir nur Dankeschön sagen, wenn ihr den Radio ausschaltet. Und so soll's immer bleiben. Hey, Leute! Ich möcht dir nur Dankeschön sagen, schau tief in dein Herz hinein. Du, ich möcht dir nur Dankeschön sagen, schau tief in dein Herz hinein. Fliege mit mir über die Kellertreppe, lieber Jürgen. Auf geht's, Bockwurst. Alle schunkeln! Singen. Fliege mit mir in die Heimat. Fliege mit mir übers Meer. Alle gemeinsam. Ja, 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 flieg. Super. Beim Marder schlage ich ein. Fliege mit mir in den Himmel hinein. Beim Marder schlage ich ein. Beim Marder schlage ich ein. Wir singen. So ein Tag, so wunderschön wie heute. Wow, Belladonna. So ein Tag, der dürfte nie vergehen. So ein Tag, auf den ich mich so freue. So ein Tag, der dürfte nie vergehen. Es gibt kein Bier auf Hawaii, es gibt kein Bier. Drum fahr ich nicht nach Hawaii, drum bleib ich hier. Jens, da fehlt noch ein Glas. Es ist so heiß auf Hawaii, ein kühler Fleck. Und nur vom Hula Hula geht der Durst nicht weg. Alles aufgepasst! Auf und nieder, immer wieder. Haben wir's erst gestern gemacht, machen wir's heit aa. Alle! Auf und nieder, immer wieder. Stopp, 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 stopp. Das funktioniert ja überhaupt nicht. Eine Frage, könnt ihr uns verstehen? Ich bin froh. Für all diejenigen, die mich nicht verstehen können oder wollen. Wenn die Zillertaler Manner singen auf, dann stehen wir alle auf, wenn wir wieder singen, nieder. Das ist jetzt so. Ausgangsposition ist sitzend. Das heißt, die, was sitzen, haben's jetzt gut. Die, was stehen, haben's jetzt schlechter. Wir gehen jetzt alle in die Hocke. So, in die Hocke, liebe Freunde. Und ganz wichtig, alle auf mich achten. Ihr sollt das so wie ich dann mitmachen, gell? Wer das falsch mitmacht, der zahlt eine Lokalrunde. Ist das klar? Das ist teuer, hallo. Okay, alle auf mein Kommando. Auf und... Hey, ich hab da nix von nieder gesagt. Alles auf, alles auf, alles auf. Alle, die was sitzen, jetzt auf. Jetzt ist aus mit dem Rasten, gell? Alles auf! Ausnahmslos da vorne im Schlafwagenabteil, alles aufstehen! Nieder, immer wieder, hammer's ferst. Stand up, stand up, stand up. Jürgen. Christian. Schlafkanone, du, Björn. Mach ma's heit. Aber jetzt geht's auf! Auf und nieder, immer wieder, hammer's erst gestern. Auf und nieder, immer wieder, hammer's erst gestern, mach ma's heit. Hey! Ihr seid super, alle schunkeln! Trink, trink, grüner Rheinwind, lass die Sorgen zu Haus. Trink, trink, grüner Rheinwind, zieh deine Schiene nicht so grad. 17 Promille. Schmeide den Schummer und meide den Schmerz, dann ist das Leben ein Scherz. Jetzt kommt's. Schmeiß ma die Weiber beim Fenster hinaus, hey! Dann ist das Leben kein Graus. In München steht ein Hofbräuhaus. Da schauen die nackten Weiber. Ich zeig, was ihr vertragen kann. Schon früh am Morgen fängt er an und spät am Abend hört er auf. So schön ist's im Hofbräuhaus. Die Hände! Jetzt geht's los, jetzt geht's los, jetzt geht's los. Wir singen immer wieder. Jetzt geht's los. Alle! Jetzt geht's los, jetzt geht's los, jetzt geht's los. Wir singen immer wieder. Jetzt geht's los. Alle! Jetzt geht's los, jetzt geht's los, jetzt geht's los. Wir singen immer wieder. Jetzt geht's los. Jetzt geht's los, jetzt geht's los, jetzt geht's los. Wir singen immer wieder. Jetzt geht's los. Trompetenecho, Vollgas, hey! Ziggy, zaggy, ziggy, zag! Zu leise, ziggy, zaggy, ziggy, zag! wär schön. Slowenischer Bauerntanz, gib mal Gas. Hey, hey, hey! Sigi, sagi, sigi, sa! Alle gemeinsam. Ausziehen. Ja. Alle die Hände nach vorne. Hände nach vorne. Wir brauchen einen Trommelwirbel. Hände nach oben! Und jetzt alle im Rhythmus klatschen! Hey, hey, hey! Alle wieder anziehen. Wieder noch einmal großes Finale. Hände nach vorne. Wo sind die Hände? Alle Männer die Zunge heraus. Deine Freundin wird es dir danken, gell? Wo sind die Hände? Jawohl, wo sind die Zungen? Wer hat die schnellste Zunge? Oh, deine Frau, die ist glücklich heute Abend. Hände nach oben! Und jetzt geben wir Gas! Hey, hey, hey! Geht's euch gut? Zu leise? Geht's euch gut? Wir haben einen Rap aufgenommen, den Zillertaler Wirtshaus-Rap. Ihr wisst, die Rapper haben einen Gruß. Immer eine Hand nach oben, strecken diese drei Finger aus und dann schreien sie: „Yo, yo, yo.“ Bevor wir jetzt dieses Lied machen, werden wir diesen Rappergruß einmal gemeinsam versuchen. Mir ist es dann übrigens scheißegal, ob sie die linke Hand nach oben nimmt oder die rechte Hand nach unten nimmt. Wollt sie eine Dusche haben? Alle gemeinsam eine Hand nach oben. Dann strecken wir diese drei Finger aus. Und nicht den Mittelfinger, Fräulein, hallo. Ich werde jetzt vorschreien und ihr schreit's dann so laut nach, wie sie nur könnt. Probieren wir's einmal. Yo, yo, yo! Viel zu leise. Yo, yo, yo! Und jetzt noch einmal und dann noch 10-mal so laut. Yo, yo, yo! Jetzt machen wir gemeinsam den Zillertaler Wirtshaus-Rap. Drei, vier. Das ist der Wirtshaus. Wo sind die Hände? Do isch er sicher, sagt er. Weeßt was, ruf mitten in en Stammtisch da HZ. Arbeiten nicht einmal, weil fett. Vielleicht, wenn es Wetter wär schier oder schier, gell? Mensch, Monzett! Aber eines wär wir, gell? Einmal die Woche, da ist mega geil. Stärker Stammtisch, mag man sein. Da reden sie zu viel, oder? Kein Sankt Ort. Man merkt gar nicht gleich, ja, gut was. Ganz von der Hand zu schier und schier, gell? Mensch, Monzett! Aber eines wär wir, gell? Auf geht's, hey! Das ist der Wirtshaus, der Wirtshaus, mitten in der HZ. Am besten schmeckt die Worscht a 15, 15 halbe, 15, 15 Stück. Schier und schier, hey. Der Mensch, Monzett, aber eines wär wir, gell? Wie schaut's aus in en Juchi? Bei sein muss aber die Bauern hücken. An die Gummistiefel und ohne an Socken. Schumpfen wär die Milch, wann nicht wär. Obst und des vom großen Gillefasslikör. Schneuz wär drei an der Bündster Ziege. Mensch, Monzett! Aber eines wär wir, hey! Lustig wär's, wenn der Bürgermeister kimmt. Und der Bauer dazu, sei Kirche mitten in. Der Schnaps ist der nur der Gras und ja. Alle Winter der Kirche an die Bluse einschauen. Das sagen sich schon da, ja, schier und schier, hey! Mensch, Monzett! Aber eines wär wir, hey! Das ist der Wirtshaus, der Wirtshaus, mitten in der HZ. Am besten schmeckt die Worscht a 15, 15 halbe, 15, 15 Geschichten. Schier und schier, hey, der Mensch, Monzett, aber eines wär wir, hey. Das ist der Wirtshaus, der Wirtshaus, mitten in der HZ. Am besten schmeckt die Worscht a 15, 15 halbe, 15, 15 Geschichten. Schier und schier, hey, der Mensch, Monzett, aber eines wär wir, hey. Ich sage, ich sage, yeah, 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 hey. Yeah, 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 hey. Jetzt haut schon wieder Jona ein. Vielleicht kenn ich auch und die Jona drei. Zum Jodeln kann man nämlich auch noch super drisch dann. Ja, wops kann man zum Jodeln? Zum Jodeln kann man nämlich auch noch super drisch dann. Wer steht auf dem Tisch und drischt auf einen Rap? Der Hermann, der Parat, den Wirtshaus Sepp. 15 halbe 15, guckt sie, baut der halt zum Trichter. Boah, wie viel war das, Sepp? 15 halbe 15, guckt sie, baut der halt zum Trichter. Die Burschen wissen immer, was sie reden, oh, was die Mann vielleicht schon der Kittel drum. Ja, du kommst drauf, gehst du mit einer Trichter. Ja, wie kommst drauf? Kommst drauf mit einer Trichter. Zigge, zagge, zigge, zagge. Zigge, zagge, zigge, zagge. Yeah, yeah, ho, ho. Die Manner san do. Ramzaza, reiß einmal den Zieher her, für die Jungmannschaft, die Feuerwehr. Alle wollen sie heit noch teuflisch drisch dann. Ja, was wollen sie heit alle in Lonzen? Alle wollen sie heit noch teuflisch drisch dann. Was wollen sie heit alle in Monzen? Wollen sie heit noch teuflisch drisch dann. Pack was! Super! Eine Melodie haben wir noch, dann gibt's eine einzige kurze Verschnaufpause. Ah, okay. Hallo, hallo. Noch. Okay, komm her, meine schöne Dame. Bier habe ich genug hier. Jetzt trinken wir zusammen ein Bier. Okay? Du möchtest jetzt ein, ich halte aber das Glas, gell? Weg die Hände, weg die Hände, auf den Mund. Oh, das wird jetzt eine nasse Angelegenheit. Oh je. Wir feuern sie an. Hey, hey, hey! Wahnsinn! Das ist nicht schlecht für eine Frau. Wenn du sonst auch so viel schluckst, dann habe die Ehre. Den Rest trinke ich noch aus. Noch einmal Musik von uns. Da bleibt keiner mehr sitzen. Da steht jeder gleich auf. Liebe Freunde, na und? Jetzt stehen wir aber wirklich noch einmal alle auf. Abschluss der ersten Runde der Zillertaler Mander. Alles aufstehen, do bleibt koner mehr sitzen! Macht's eich gemütlich und feiert's mit uns. Wir spielen heut noch für euch. Oh ja. Ein Gläschen in Monzen, das kann keiner verwehren. Und darum macht's einfach nur mit. Wo sind die Hände? Do bleibt koner mehr sitzen, do steht jeder gleich auf und reißt dann die Händ in die Höh. Do bleibt koner mehr sitzen, do steht jeder gleich auf und stampft mit die Fieß auf en Bodn. Do bleibt koner mehr sitzen, do steht jeder gleich auf und hängt sich beim Nachbar fest ein. Do bleibt koner mehr sitzen, do steht jeder gleich auf und das soll für immer so sein. La, la, la. Do bleibt koner mehr sitzen, do steht jeder gleich auf und hängt sich beim Nachbarn fest an. Do bleibt koner mehr sitzen, do steht jeder gleich auf und das soll für immer so sein. Hey, hey, hey! Die Stimmung ist am Höhepunkt und ihr seid super drauf, ja, so haben wir das gern. Jeder ist glücklich, ganz Landsheim ist froh und das war ja immer schon so. Do bleibt koner mehr sitzen, do steht jeder gleich auf und reißt dann die Händ in die Höh. Do bleibt koner mehr sitzen, do steht jeder gleich auf und stampft mit die Fieß auf en Bodn. Wow! Do bleibt koner mehr sitzen, do steht jeder gleich auf und hängt sich beim Nachbarn fest ein. Do bleibt koner mehr sitzen, do steht jeder gleich auf und das soll für immer so sein. Hände nach oben. Do bleibt koner mehr sitzen, do steht jeder gleich auf. Super. Und reißt dann die Händ in die Höh. Do bleibt koner mehr sitzen, do steht jeder gleich auf und stampft mit die Fieß auf en Bodn. Do bleibt koner mehr sitzen, do steht jeder gleich auf und hängt sich beim Nachbarn fest ein. Do bleibt koner mehr sitzen, do steht jeder gleich auf und das soll für immer so sein. Und das soll für immer so sein. Hände nach oben! Hey, hey, hey! Du bist das Land, dem ich die Treue halte, weil du so schön bist, mein Tiroler Land. Du bist das Land, dem ich die Treue halte, weil du so schön bist, mein Tiroler Land. Juchizza! Die Hände nach oben, alles klatschen! bin stolz und hocherhoben und in die Heimat, mein Tiroler Land. Die Gipfel strahlen hell in ihrem Glanze und leuchten weit von Stein auf Felsenwand. Du bist das Land, dem ich die Treue halte, weil du so schön bist, mein Tiroler Land. Du bist das Land, dem ich die Treue halte, weil du so schön bist, mein Tiroler Land. Juchitza! Ein harter Kampf hat dich entzwei geschlagen, von dir gerissen wurde Südtirol. Die Dolomiten grüßen uns von ferne, in Rot-Rot zum letzten Lebewohl. Du bist das Land, dem ich die Treue halte, weil du so schön bist, mein Tiroler Land. Du bist das Land, dem ich die Treue halte, weil du so schön bist, mein Tiroler Land. Juchitza! Dankeschön, Alwin und Christian! Die Zillertaler Banda! Dankeschön! Hier spielt die Musik, die jeder so liebt, bei Radio Sunshine.